Tinti Fax, ein Kasperl-Theater, ein Realo-Scherz, etwas ganz, ganz Böses und doch lieb. Die Darsteller, K. Sperl, Junkie, Nihilist und doch Schöngeist bzw. Poet. Gretel, seine Freundin, Gretel, steht's auf Shit, immer notgeil. P. C., P. C., Freund Kasperls, leider schizophren. Dragobert, Dagobert, der Drache, Dealer. Led Zeppelin, Zeppel, Alkoholiker. Koma, Oma, sitzt im Rollstuhl, verkalkt. Poliziste, Polizistin, gewalttätig. So, let it bleed. K. Sperl und P. C. sitzen auf der Kasperl-Theaterbühne. K. Sperl raucht. P. C. geht wie aufgezogen im Kreis. Kinder, seid ihr alle da? Ja! Dann klatscht tüchtig in die Hände, webt euch Pfoten aus Traumwolle, schießt euch zurück in ein Nirwana, das ihr nicht kennen könnt, nicht benennen könnt, nur deutet, nur rekonstruiert, erahnt, erfindet. Er findet? Politox, leuchtet deine Halogen, deine Halluzinogen-Birne. Du bist eins im Kosmos, der einst, und doch ein psychodelischer Krieger, nur jetzt, hier, da, unter und mit uns. Ich bin die Lampe, ich bin zerfetztes Sonnenlinnen, ich bin Rex Dildo, Erzengel Gunter Gabriel, Sauna-Masseur, Tante Blecki und Gnu. Kravuzzi, Kravuzzi. P. C.? Nein. Bist du am Ende schizophren? So wird Timber am Wochenende in Niedergeil kaum den Rodeltitel verteidigen. Zwei Schwergewichtige haben in Läupersdorf einen Baumfrosch angefallen und aufgefressen. Ich hab dich lieb, P. C. Meine Rivalen sind Esther Rabenstein, Hailey Hermagor und Mario Schorz. Nun gut, ist ja gut, Kravuzzi, Kravuzzi, ich sollte mir meine Ration besorgen. Meine Augen sind so schwer, doch schwerer sind die Schiffe. Ich sitze hier im Schilfe und koche mir Kakao. Hilfe! Von Mausi alle Pisse, dein Runo, dein Schwerbärt, dein Kipfma, dein Haschwald, dein Letzeppel-Inn. Und P. C. Lein, der kleine Wicht, fehlt auch heute wieder nicht. Wo ist Dragobert? Wo nur ist Dragobert? P. C. und K. Sperl, ab. Auf der Bühne steht Gerätl und inhaliert einen Joint. Wasch ich gern höher? Die heimische Fußball-Lige mit Tommy-Aigner-Mikrofonie. Shit-Stehlampe. Die Waschmaschinen. Ein Dreiteiler über die Entführung Minderwertiger. Shit-Neger. Ein Neger, der nix redet, kommt an die Bar und redet nix. War wohl ein Braunschweiger. Bitte, wir sind schon 500 Schilling für einen Knabenlumpe. Oma, bitte kommen, komm, komm schon, jetzt. Ja, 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 jetzt. Ja, ja, ja. Gedigene jugoslawische Strichwurls in Kräuterlimonade, Fanfare, Shit-Bluna-Sit. Luxus-Caterpillar räumt Kinder-Bungalow aus dem Weg in Bukarest. Bitte umblättern. Ich will es jetzt, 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 jetzt. Komm, komm, komm. Hier bin ich. Und mit mir und in mir, Jim Beam. Lass deine Knickerbocker runter, ganz runter. Let's sepple in. Yeah, it's me. It's now or never. Let's sepple in. Gretl, you are lonesome but wonderful tonight. I'll fuck you till you realize everything. Aber lass K. Sperr nichts davon wissen. Eigentlich ist er mein Freund der Blasmusik. You need another lover. Du hast recht. Jetzt sofort. Wir kommen zu zweit. Jetzt, jetzt, gleich. So, for this. Du bist aus Kärnten, ich wusste es. Ich pisse auf Kärnten. Regensburg ist Vergangenheit. Kärnten ist Laianz. Kärnten ist Laianz. But now, let's make love like war. Like Warsteiner. Sepp, schleppe. Nein. Sepp, ich liebe dich. Nimm mich am besten gleich. Ist der Hausbesorger da? Der ist gerade auf Urlaub in Kasachstan. Dann besorge ich es dir. Keine Sorge. Du, du, mein Bester, doch. Was geschieht, wenn Karl Sperrl uns findet? Keine Sorge. Ich bin sein Haberer. We are all connected. Haberkock. Küsse. Liebesszene. Gepaart mit Haschestampf und Bier. Musik, White Zombie. Seppl und Gerätl lieben sich. Spot auf die rechte Bühnenecke. Rest der Bühne im Dunkel. Karl Sperrl liegt dort, erwacht, bemerkt die beiden anderen, die sich nun im Finsteren befinden, nicht. Er gibt sich die Nadel. Dragobert war hier, ja. Seid ihr alle da, ihr Nadeln, Ampullen, ihr Spritzen und Headtrips, ihr Soul-Downers, Amphetamine und Ease, Ease are good, Ease are good. Doch, bin ich's wirklich nur auf cremigen Opiat? Dann erst liebe ich mich, dann erst bin ich ich. Martha, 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 Kinder, Kinder, Kravuzzi, Kravuzzi, so, ja, jetzt, endlich fährt das Zeug. Und für alle Geliebten, die mich verließen, Liebste, würde ich dich kennen, Liebste, würde ich dich tragen durch die Nächte. Liesest du mich ruhen an den Quellen, zeigtest du mir Mondgeburten, blütendes Verweilen, küsste ich die Erde, gäbe ich dir den Flug zurück und könntest du mich sehen, nackt im Zeitenglück. Schläft ein. Kasperl? Du schläfst? Missius versunken, träumte ich im Papillon des der Haut. Schlaf geliebt, erhob sich mir die Wolkenburg wie nie erbaut. Ja, es war gut mit Letzeppel in. Gut. Doch, eigentlich, ja, wirklich. Liebe ich ihn, Kasperl, ich, Gerätl. Sie baut einen Joint. Rauchpies, Rauchpies, Rauchpies. Rauchpieschen. Dragobert, der Drache, Dealer, kommt. Na, brauchst du was, Gerätl? Ich rauche was. Ich hab alles mit, Coca, Speed, was Diefs. Thank you. Aber womöglich benötigt Kasperl etwas. Na, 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 die hat sie eine Dose schon bekommen. Dornikoti, Dornikota, Zäbulun ist wieder da. Dragobert? Yes. Gib ihn mir. Ich meine, deinen Drachenschwanz. Ich brauche ihn so dringend jetzt. Uh, ich bin der Böse, Drache. Doch was ich mache, mache ich ganz. Gerätl, nimm meinen Schwanz. Neuerliches Liebesspiel. Kasperl schläft. Gerätl und Dragobert verlassen die Bühne. Koma kommt im Rollstuhl. Kasperl, Kasperl, seid ihr alle da? Koma, was zum Teufel tust du hier? Ich wollte ein Suppi kochen, ein Suppi, damit du einmal was Ordentliches in den Magen bekommst. Jungkoch von attraktiven, schwächerter Etagenkellner gefunden, abzugeben um 4 Uhr. Sie sparen 50 Schilling. Geben Sie einer Schlägerei mit 40 blinden Prostituierten aus dem Weg. Wie bitte? So, jetzt aber das Suppi. Oh, Mama, ich will nicht unhöflich sein, aber und tschüss. Wie bitte? Und tschüss. Wir werden uns nie wiedersehen, nie mehr. Doch immer, immer wieder geht die Sonne auf. Weißt du, wie viele Stellen entstehen? Und tschüss. Vorhang. Kasperl und Gerätl, die gerade einen Joint inhaliert. Oh, hab ich derart lange geschlafen? Bin ich wirr, Gerätl? Geh nicht, nicht jetzt. Ich hab dich lieb. Ich hab dich ja auch lieb, Kasperl. Gravuzi, Gravuzi. Mein Blut ziert die nackte Hand. Berauschendes Elend. Wie krieche ich durch meine Sucht. Sügellos und den Zielen fern. Ah, noch will ich nicht sterben wollen, noch drängt sich unendliches Licht. Angst verquollen in meine Gedanken und erwartet Sphärenschuh. Gerätl, gib doch die Sucht des Rauchens auf. Ich gebe ein Gesuch auf. Kasperl vergisst die Nadel. Mit Nadel und Faden durch Mandel und Ader. Ah, die Hunde eines aberwitzigen Seismografen, sprossen aus den Papillas jener Zirze, deren Titten nach Teamkirschwasser rochen. Zitter. Rochen. Wir schwimmen durch die Galaxien aus Feuerwatte. In der Hand das Tambourin, geflochten aus Nattern, Vibrationen, Speedsex, Luke Orbits, den Schenkeln der Unken, gesteuert von einem Arschloch des Geliebten, jenem Loch, das ich liebe. Und doch spritzt du über alles Kriechende. Wer weiß, im Traum. Okay, ich bin ein giftglühner Junkie, doch bin ich nicht blind. Bist du einen Zug? Nein, danke, ich fahre Formel 1. Es läutet, Gerätl öffnet. P.C. und Let Sepple in, kommen. Gravuzi, Gravuzi, seid ihr alle da? Ja. Im Übrigen applaudieren hundsgemeine Kamikaze, Aphrodisiaka, Superlativ-Substantive, den Schollen. Gut, Pfad. Wie schaut's aus mit deinem Come-Together-Helikopter? Keine Troubles mit den Helikoptern. No. Dann baut uns ja den Ofen an. Sie gibt den beiden Stoff. Öfen aus Omaha, Omaha, war Oma da? Amerikanisches Gras, Blue Velvet Chihuahua. Du trinkst doch nur Alkohol, Sepp. Ab und zu ein Rausch dazu, gehört natürlich auch dazu. Haha, plötzlich, ein Geräusch wie zersplitterndes Holz. Poliziste, die Polizistin, hat die Tür eingetreten und steht im Zimmer. Poliziste! Jetzt hab ich, äh, Xindl, Drogenbande, Verbrecher, Ausländerfreunde, Jugo-Spitzel, Dreck-Säcke, Kinderschöner, linke Chaoten, los, los, alle an die Wand, aber flott, hopp, hopp. Poliziste prügelt auf alle vier mit ihrem Gummiknüppel ein. PC und Letzeppel-In, die gerade anbauen wollten, haben als einziges Stoff in den Taschen. So, äh, verdammten Schwäne. Hab ich jetzt mal gleich gedacht, ihr zwei kommt's mit auf Revier und zwar so fuhr. Aber, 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 das war nicht PC, nein, nicht PC, das war Mr. Magu, der wohnt in PC, der wohnt in PC, so wie Schwerbert, so wie Kipfmar, so wie Haschwald, der Honegraf. Äh, PC ist krank, verehrtes Staatsanwalt. Ruhe! Du hab'n getan, was ich sag, ist das klar. Äh, darf ich mir wenigstens ein Bier mitnehmen? Abmarsch! Jetzt sind wir wohl alleine? Bimmi, Bimmi, Wurst und Semmi. Hey, Moment! Ich hab' da noch zwei Trips. Berge von Trips. Graf Berge von Trips, der fuhr auch Formel 1, so wie ich. LSD, Karsperl, feinste Ware aus Oranien. Na, wollen wir auf eine Reise gehen? As you like it, Gerätl, as you like it. Mund auf, Augen zu. Poliziste schreit und schlägt auf PC und Letzeppel in ein. Diese schreien, Aua, Gerätl und Karsperl singen und lallen im Drogenrausch. Die Flitzengänger, Armleichter, Drogenbestien, Kinkerlichtzellen. Aua, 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 Aua! Ich werd' schon, Karsperl, das werd' schon. Berge von Trips. Murmelskulpturen, Windskrippel, Drecksmumien, Gichtgeier. Aua, das werd' schon, Karsperl, das werd' schon. Schicksal. Fraßtrüppel, Sicklinge, grob den Salonklons. Aua, Aua, Aua! Wir haben sie verraten, Säppel! Pizzi! Ihr Aaslecker! Dunkelheit, Vorhang, Ende. Applaus